Hallo liebe Freunde, hier ist euer Heiko, heute im Haus und ihr könnt mir dabei zusehen, wie ich solche Fensterbänke fertige. Wir haben hier Fensterbänke aus Versalit, aber viel sympathischer wären welche aus Holz. Also habe ich mir hier solch Eichenleimholz besorgt. Mit dem Bleistift einfach die Maße auf das Brett übertragen und ab in die Werkstatt. Zunächst wird ein ca. 4 cm Streifen hier abgeschnitten. Den brauchen wir gleich noch. Der kommt dann später unten angeleimt, damit man eben die Kante von der alten Fensterbank nicht sieht. Jetzt werden die Ausklinkungen ausgesägt. Und nun wird Holzleim aufgetragen und die Leiste passgenau aufgesetzt, sodass es aussieht, als wäre es ein Brett. Schnell noch mit Zwingen fixiert. Am liebsten mag ich hier diese Einhandzwingen. Und der Leim, der darf jetzt eine ganze Nacht trocknen. Feierabend für heute. Damit die Kante schön glatt wird, schleife ich die erstmal mit einem groben Schleifpapier ab. Natürlich kann man das mit einem Schleifklotz machen, mit einem Bandschleifer geht es viel schneller. Dann mit dem feinen Schleifpapier wird auch die Fläche geschliffen und natürlich die Kante nochmal glatt übergeschliffen. Das kann sich doch schon sehen lassen. Die Kante hier, die verdeckt später das alte Fensterbrett. Wer mag, der kann jetzt die Kante auch noch abrunden. Das gefällt mir auch sehr gut. Geht natürlich mit einer Oberfräse noch viel einfacher. Und jetzt ein letztes Mal noch kommt der Bandschleifer zum Einsatz und schleift die Kanten nochmal sauber. Als Finish haben wir die Fensterbank geölt, trocknen lassen, ganz feinem Schleifpapier nochmal übergeschliffen, trocknen lassen, nochmal schleifen, trocknen lassen, fertig. Fixiert wird die Fensterbank mit einem Montagekleber. Zum Schluss noch einen sauberen Wandanschluss mit einer Acrylfuge. Und schon ist das neue Fensterbrett fertig. Ich hoffe, das Video hat dir gefallen. Ich würde mich sehr über einen Daumen nach oben und über einen netten Kommentar freuen. Viel Spaß auch bei deinen Projekten. Bis zum nächsten Mal. Tschüss.